In diesem Video sehen wir, wie uns der Sophistic AMG hilft, das analytische Revit-Modell zu überprüfen. Die Prüffunktionen stehen ab der Sophistic-Version 2023 Service Pack 3 zur Verfügung. Prinzipiell gibt es zwei Prüffunktionen. Zum einen Koordinationsprüfungen und zum anderen analytische Qualitätsprüfungen. Schauen wir uns zunächst die Koordinationsprüfungen an. Bei den Koordinationsprüfungen werden 3 Checks durchgeführt. Erstens, es wird überprüft, ob eine Verknüpfung zwischen dem analytischen Element und dem physikalischen Element besteht. Ich wähle beispielsweise das analytische System der Decke aus. Wir sehen hier oben, dass eine Verknüpfung besteht. Diese kann ich hervorheben und sehe, ja, es handelt sich erwartungsgemäß um die physikalische Decke, so soll es sein. Ich entferne jetzt mal die Verknüpfung und wir werden später sehen, was die Prüfung dazu sagt. Sofern keine Verknüpfung besteht, werden für das Element dann auch keine weiteren Koordinationsprüfungen durchgeführt. Besteht aber eine Verknüpfung, dann folgt der zweite Check. Beim zweiten Check werden die Parameter des analytischen Elements mit den Parametern des physikalischen Elements verglichen. In der aktuellen Version 2023.3 wird hier geprüft, ob die Materialien übereinstimmen, die Stärken von Wänden und Decken übereinstimmen, dann ob die Querschnitte von Stützen und Unterzügen übereinstimmen und ob die Querschnitte die gleiche Orientierung haben. Probieren wir das mal aus, hier bei dieser Stütze. Das analytische Element der Stütze hat das Material Beton C2530 und beim Querschnitt handelt es sich um die Abmessung 30 auf 40 cm. Schauen wir uns jetzt die physikalische Stütze an. Sie hat das gleiche Material und die Abmessungen sind ebenfalls gleich. Der Architekt ändert jetzt ab, sagen wir auf 20 auf 20. Und jetzt wollen wir sehen, was der AMG-Prüfalgorithmus dazu sagt. Wir haben ein Häkchen bei den Koordinationsprüfungen gesetzt und sagen Ausführung. Ja, die Konflikte werden hervorgehoben und ich kann sie auch hier beispielsweise isolieren. Und zusätzlich erhalten Sie einen Bericht hier. Hier ist jetzt zur eindeutigen Identifikation nachvollziehbar, um welche Element-ID es sich handelt. Wir sehen bei der Stütze, also hier kann man auch wieder isolieren, ja, bei der Stütze das verknüpfte Element wurde gefunden, aber bei den Parametern stimmt etwas nicht. Und die weitere Prüfung wird dann auch abgebrochen. In der Beschreibung hier sieht man also, was das Problem ist. Hier stimmt der Querschnitt erwartungsgemäß nicht überein. Der zweite Konflikt weist erwartungsgemäß die Decke aus. Hier fehlt die Verknüpfung zur physikalischen Decke und weiter prüft er dann diese Elemente gar nicht mehr. Wir haben jetzt also bereits 2 der 3 Koordinationsprüfungen kennengelernt. Die Verknüpfung und die Parameterprüfung, in dem Fall Abweichungen in den Querschnittsabmessungen. Die dritte Koordinationsprüfung betrifft Abweichungen in der Lage
der physikalischen Geometrie. Nehmen wir an, der Planer verschiebt diese Stütze, nachdem wir bereits das analytische Modell aufgebaut haben, um ein paar Zentimeter nach rechts. Jetzt lasse ich die Koordinationsprüfung nochmal durchlaufen, bekomme wieder den visuellen Hinweis, da stimmt etwas nicht. Und der Bericht sagt mir im Detail, aha, bei dieser Stütze hat eine Änderung am physikalischen Element stattgefunden. Hier kann man isolieren. Das sind also die drei Koordinationsprüfungen. Falls Sie Modelle haben, die mit einer Sophistic AMG-Version älter als 2023 Service Pack 3 erstellt wurde, können Sie den aktuellen Stand übrigens hier oben über das Kamerasymbol erfassen, ja, oder eben hier über über Erzeugen das Modell nochmal erstellen lassen. Gut, neben den Koordinationsprüfungen werden noch analytische Qualitätsprüfungen angeboten. Dazu finden wir hier das Häkchen. In den analytischen Qualitätsprüfungen wird die ordnungsgemäße Konnektivität der analytischen Elemente überprüft. Es wird überprüft, erstens, ob zwei analytische Elemente nicht verbunden sind, obwohl die physikalischen Gegenstücke verbunden sind. Zweitens, ob sich zwei analytische Elemente überlappen, anstatt perfekt verbunden zu sein. Und drittens, ob sich zwei analytische Elemente leicht schneiden, anstatt perfekt verbunden zu sein. Hierzu gibt es natürlich Toleranzen, die in den Einstellungen festgelegt werden können. Zum einen die Verbindungstoleranz und zum zweiten die Kantenabstandstoleranz. Außerdem sehe ich hier oben übrigens, kann entschieden werden, ob bei der Koordinationsprüfung nur Parameter oder Geometrie oder beides untersucht werden soll. Die Bestimmung der richtigen Konnektivität benachbarter Elemente für ein sauberes analytisches Modell wird also durch diese beiden Schwellenwerte gehandhabt. Und dazu können wir die Hilfe auch nochmal hinzuziehen. Hier finden wir die Checks und irgendwo gibt es die Connectivity hier. Hier steht also, das sind die beiden Schwellenwerte, CT, Connection Tolerance und EPD. Liegt eine Abweichung zwischen 0 und dem ersten Schwellenwert, dann wird kein Problem gemeldet. Liegt die Abweichung zwischen dem ersten und dem zweiten Schwellenwert, dann wird ein mögliches Problem gemeldet. Und ist die Abweichung größer als der zweite Schwellenwert, dann wird kein Problem gemeldet. Gut, bauen wir einfach mal einen Qualitätsfehler ein. Ich wähle hier das analytische Modell der Stütze und ziehe die analytische Stützenoberkante etwas herunter. Und jetzt führe ich den analytischen Qualitätscheck
Check durch. Also hier Häkchen bei Qualitätsprüfung ausführen. Dann sehe ich die Konflikte wieder direkt hier oder im Bericht wieder auf dem Kartenreiter analytische Qualität. Hier kann ich also auch wieder isolieren. Ja, ich sehe, die Stütze ist nicht mit dem Unterzug verbunden. Die Stützen sind untereinander nicht verbunden. Und auch die Decke ist nicht mit der Stütze verbunden. Der Qualitätscheck hilft Ihnen also dabei, Fehler im analytischen Modell aufzuspüren, damit man sie vor der Berechnung beheben kann. Ja, wir sehen starke Prüffunktionen, die Ihnen der AMG liefert, um Sie bei der Arbeit in Revit zu unterstützen. Ich hoffe, ich konnte Ihnen die Prüffunktionen des Sophistic AMG etwas näher bringen und verabschiede mich bis zum nächsten Mal.